Lied vom Kind sein von Peter Handke Lied vom Kind sein Als das Kind Kind war, ging es mit hängenden Armen, wollte der Bach sein Fluss, der Fluss sein Strom und diese Pfütze das Meer. Als das Kind Kind war, wusste es nicht, dass es Kind war, alles war ihm beseelt und alle Seelen waren eins. Als das Kind Kind war, hatte es von nichts seine Meinung, hatte keine Gewohnheit, saß auf dem Schneidersitz, lief aus dem Stand, hatte einen Wirbel im Haar und machte kein Gesicht beim Fotografieren. Als das Kind Kind war, war es die Zeit der folgenden Fragen. Warum bin ich ich und warum nicht du? Warum bin ich hier und warum nicht dort? Wann begann die Zeit und wo endet der Raum? Ist das Leben unter der Sonne nicht bloß ein Traum? Ist, was ich sehe und höre und rieche, nicht bloß der Schein einer Welt vor der Welt? Gibt es tatsächlich das Böse und Leute, die wirklich die Bösen sind? Wie kann es sein, dass ich der ich bin, bevor ich wurde, nicht war und dass einmal ich der ich bin, nicht mehr der ich bin sein werde? Als das Kind Kind war, wügte es am Spinat, an den Erbsen, am Milchreis und am gedünsteten Blumenkohl und ist jetzt das Alles und nicht nur zu Not. Als das Kind Kind war, erwachte es einmal in einem fremden Bett und jetzt immer wieder. Erschienen ihm viele Menschen schön und jetzt nur noch im Glücksfall. Stellte es sich klar ein Paradies vor und kann es jetzt höchstens ahnen. Konnte es sich nichts nicht denken und schautet heute davor. Als das Kind Kind war, spielte es mit Begeisterung und jetzt so ganz bei der Sache wie damals nur noch, wenn diese Sache seine Arbeit ist. Als das Kind Kind war, genügten ihm als Nahrung Apfel, Brot und so ist es immer noch. Als das Kind Kind war, fielen ihm die Beeren wie nur Beeren in die Hand und jetzt immer noch. Machten ihm die frischen Walnüsse eine raue Zunge und jetzt immer noch. Hatte es auf jedem Berg die Sennsucht nach dem immer höheren Berg und in jeder Stadt und in jeder Stadt die Sennsucht nach der noch größeren Stadt und das ist immer noch so. Krippf im Wippelei eines Baums nach dem Kirschen in einem Hochgefühl wie auch heute noch. Eine Scheu vor jedem Fremden und hat sie immer noch. Wartete es auf den ersten Schnee und wartet so immer noch. Als das Kind Kind war, warf es einen Stock als Lanze gegen den Baum und sie zittert da heute noch. Und wieder auf die Schreiber undquéarakter bis zum nächsten Mal. In viermalen